Gott ist der Meister aller Klassen, Psalm 68. Dies ist ein Lied von David, zum Rappen geschrieben. Gott steht auf, mach dich gerade, dann werden sieben deiner Feinde und Freunde, die dich hassen, fliehen, werden sich verziehen. Wie die Wolken am Himmel verfliegen, sie werden ganz auseinandergetrieben. Wie Wachs im Feuer langsam zerschmilzt, werden die Leute, die ohne dich leben, in deiner Nähe zerfilzt. Aber die dir treu sind, immer tun, was du willst, gehen ab vor Jubel, Freude aus ihrem Herzen rausquillt. Rappt für den Gott, macht Beats für seinen Namen, macht Bahn dem, der durch die Wüste schrubbt, sich als Chef entpuppt. Amen. Freut euch, wenn er auftaucht. Besingt ihn im Solo, denn er fliegt im Universum schneller als Han Solo. Er vertritt alle Witwen, er ist der Vater der Weisen. Zu seiner heftigen Wohnung, da kann jeder hinreisen. Bei Gott kannst du sein, wenn du einsam bist. Wenn du im Knast sitzt, der innere Freiheit gibt, niemals disst. Wem aber die Sachen, die Gott sagt, egal sind, der wird verdursten, ohne Leben und Sinn. Gott, als du vor dem Volk durch die Wüste gingst, bebte rechts die Erde und es regnete links. Dort, wo du dich gezeigt hast am Berg Sinai, da drehst du den Hahn auf, lässt es regnen wie nie. So wurde sogar die trockene Erde wieder fruchtbar und schön. Dieses Land war das Erbe, kann man heute noch sehen. Deine Leute haben sich da dann niedergelassen, ein Zuhause für die Obdachlosen. Du bist gut, kannst kaum fassen. Und Gott machte die Ansage und die Frauen sagen es weiter. Ja, wir haben gesiegt, wir sind fröhlich und heiter. Die anderen Machthaber sind alle auf der Flucht. Wir verteilen die Beute, viel Geld wird abgebucht. Wenn wir uns die Zahlen ansehen, ist's wie ein Lottogewinn, wie ein Scheck mit vielen Nullen, 1000 Liter Benzin. Was hilft euch? Was hält euch da noch auf den Stühlen? Warum geht ihr nicht ab? Gott jagt unsere Feinde, bringt sie völlig auf Trab. Er bedeckt unseren Garten mit der Beute von Gegnern, wie der Schnee im Winter alles zudeckt am Berghang. Dieser Berg, von dem Gott ist, ein Berg mit vielen Hügeln. Warum schaut ihr so neidisch auf den Zionsberg da drüben? Den hat Gott sich erwählt, ja, nur da will er wohnen. Und die Panzer Gottes? Er wird über sie thronen. Er regiert übers Heer der Soldaten des Kosmos und vom Sinai aus zieht er ein in sein Schloss. Du hast es gepackt, bist der Champ aller Zeiten. Hast gefangen genommen die stärksten Gewalten, auch die härtesten Feinde mussten sich unterwerfen. Du bist der Größte. Schickst die weg, die uns nerven. Und du trägst unsere Lasten, Gott, du bist unsere Rettung. Sind wir mal in der Not, finden wir bei dir Deckung. Selbst in Todesängsten bist du da und passt auf. Doch die Feinde bekommen von dir einen drauf. Du plättest die Köpfe derer, die noch rumzicken. Gott sagt zu ihnen, braucht euch nicht zu verstecken, egal wo ihr seid, ich finde euch doch. Ob auf der Zugspitze oder im tiefsten Loch. Ihr müsst euch verantworten für das Blut, was ihr vergossen. Eure Hunde werden sich an dem Blut noch verkosten. Gott, alle werden es sehen, wenn du siegreich dort einziehst, in dein Heiligtum gehst, wenn der Chef das durchzieht. Die Sänger gehen vor, dicht gefolgt von Gitarren, und die Bassdrum wird getreten, begleitet von Knarren. Sagt Gott, danke, klatscht ihm laut, eine ganze Westkurve geboren von der Braut, die man eben auch Israel nennen könnte. Und dann kommt Stamm Benjamin, geht als letztes in Rente. Dahinter von Juda die Chefetage begleitet von seiner gesamten Bagage. Am Ende kommen dann noch Sebulon und die Chefs von Naphtali. Seht mal da vorn. Gott zeigt, was du drauf hast. Mach es wie früher. Dein Tempel ragt über die ganze Stadt drüber. Präsidenten werden dir Sachen schenken. Verwarnt Ägypten, die ganz miese Geschäfte lenken. Tritt denen entgegen, die nur Kohle haben wollen, die nach Dollars schielen, die den Krieg noch bezollen. Aus Ägypten und Äthiopien wird man Hände sehen, die sich nach Gott ausstrecken, Dinge von ihm erflehen. Schreib Texte für Gott, Rap zu seiner Ehre, das gilt allen Leuten, die ihn kennen auf der Erde. Er surft auf den Wolken, die er immer schon föhnt. Hört ihr seine Stimme, wie sie überall dröhnt? Gebt Gott alle Power, er soll alles lenken, seine Macht ist grenzenlos, übersteigt unser Denken. Die Menschen kriegen Panik und geraten ins Staunen. Wenn Gott wirklich auftaucht, dann bleibt nur ein Raunen.
Der Gott Israels gibt uns Stärke und Kraft. Wir danken dir, Gott, danke für deine Macht. Halleluja! Psalm 68, yeah!